Sie sind auch behindert? Sie verstehen mich besser? Nein, Sie sind nicht anders als andere Familien. Wie kann das sein? Können eine behinderte und eine nicht behinderte Familie gleich sein? Ich werde orthopädische Schuhe kaufen. Können Sie die Kosten übernehmen? Nein, andere Kinder kaufen auch Schuhe. Wir geben nicht. Ihnen das Geld. Aber andere Kinder kaufen ihre Schuhe nicht im Autobedie geschickt. Ich kann nicht jedes Haus mieten. Können Sie die Mietgrenze erhöhen? Können Sie den Ausschluss fragen? Nein, Sie haben wie andere Familien auch eine Grenze. Sie müssen ein Haus zu diesem Preis finden. Aber zu diesem Preis gibt es kein geeignetes Haus für Rollstühle. Können Sie den Ausschuss fragen? Es ist nicht nötig, den Ausschuss zu fragen. Wenn es teurer wird, müssen Sie den Rest selbst bezahlen. Ich werde mein Recht recherchieren und den Vorgesetzten die Situation erklären. Nachdem ich die Situation dem Vorgesetzten erklärt habe, ich frage den Ausschuss und ihre Mitgrenze ist jetzt aufgehoben. Warum haben Sie mich vier fünf Monate kämpfen lassen, obwohl ich dieses Recht hatte? Sie haben gek gekämpft. gekämpft aber sie haben ihr recht bekommen. und was ist mit dem psychischen Pro problem, die ich in diesen vier, fünf monaten erlebt habe? wir haben probleme im zug, wenn wir ins krankenhaus fahren. können sie uns erlauben, ein auto zu kaufen? Warum gehen Sie zu zweit ins Krankenhaus? Wir bezahlen nur ein Ticket. Wenn zwei Personen fahren, benötigen ihr einen ärztlichen Bericht? Wir sagen, dass wir zu zweit kaum mit dem Zug fahren können. Sie fragen, warum wir zu zweit fahren. Hier ist der ärztliche Bericht. Sie machen uns ständig Schwierigkeiten. Sie haben Schwierigkeiten, aber später bekommen sie ihr Recht. Und was ist mit dem, was ich erlebe, bis ich mein Recht bekomme? Ich habe gefragt, ob ich ein Auto kaufen kann. Nein, dann wollen auch diejenigen mit Kinderwagen ein Auto kaufen. Ist ein Kinderwagen dasselbe wie ein Rollstuhl? Der Bahnhof in der Nähe Ihres Hauses ist rollstuhlgerecht. Ich teile Ihnen den Link der SBB-Website mit. Ah, ich habe auf den Link geklickt, aber es steht, dass es nicht für Rohstühle geeignet ist. Geben Sie mir Antworten ohne zu recherchieren? Wenn es nicht geeignet ist, wenden Sie sich an die SPB und planen Sie Ihre Reise. Wie soll ich planen, wenn ich Kurzfristig reisen oder einen früheren Termin habe? Leider können Sie kein Auto kaufen, weil Sie von Sozialhilfe leben. Ja, aber ich will kein Auto zum Vergnügen, sondern um meine Transportprobleme zu lösen. In vielen Ländern gibt es finanzielle und sonstige Unterstützung für den Autokauf von Behinderten. Aber sie verbieten es, wo bleibt mein.